Wusstest du, dass einige Papageien gelernt haben, wie man Sprachassistenten wie Alexa bedient? Sie nutzen die Technik, um ihre Lieblingsmusik abzuspielen. Stell dir vor, du kommst nach Hause und dein Papagei hat seine eigene Playlist laufen, vielleicht tanzt er sogar dazu. Diese cleveren Vögel haben gezeigt, dass sie nicht nur klug, sondern auch echte Musikliebhaber sind. Also, wenn dein Papagei das nächste Mal Alexa anspricht, hör genau hin, vielleicht will er dir seinen neuen Lieblingssong zeigen.